Der 2018er Spätebrunner Rosé Feinherb ist ein idealer Begleiter für schöne Sommerabende. Er hat ein wunderschönes Aroma nach Erdbeeren und Himbeeren. Die Farbe ist zartrosa. Wir wählen diese bewusst, lassen den Wein nicht zu lange auf der Maische stehen. Damit die Aromatik schön zur Geltung kommt und in der Säure ist er schön harmonisch und ausgewogen, nicht zu dominant im Verhältnis zu einem Riesling. Ich empfehle den Wein zu Spargel, zu leichten Gerichten, Fisch, Pasta oder einfach so. Er hat einen sehr geringen Schluckwiderstand und schmeckt einfach immer. Sehr zum Wohl! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Vielen Dank.